Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video mit den Travel Explorers. Heute zeigen wir euch die schönsten Sehenswürdigkeiten in Sintra, eine berühmte Kleinstadt in der Nähe von Lissabon. Lehnt euch zurück und genießt mit uns gemeinsam eine Reise durch diese schöne Stadt. Dieser malerische Palast befindet sich auf einem Gipfel der Serra de Sintra, einem markanten Höhenzug westlich von Lissabon. Von dort aus thront der Palast über der Kleinstadt und ist wohl die beliebteste Sehenswürdigkeit in Sintra. Um zum Palast zu gelangen, müsst ihr zuerst die Parkanlage des Palastes durchschreiten und über einen der zahlreichen Wege den Berg hinaufgehen. Es gibt aber auch Shuttlebusse, die euch vom Parkeingang bis zum Palast raufbringen. Das Kombi-Ticket für den Park und einen Rundgang durch den Palast kostet pro Person 13,30 €. Wir empfehlen, dass ihr euch die Tickets im Vorhinein online besorgt, um die teils langen Warteschlangen beim Eingang des Parks zu vermeiden. Vor dem Palast selbst müsst ihr jedoch mit einer dezenten Wartezeit rechnen, da der Andrang enorm ist. Bitte hinten anstellen. Aber das Warten zahlt sich aus. Bei eurem Rundgang durch das Schloss könnt ihr die kostbare Einrichtung bewundern und somit eine Zeitreise in das 19. Jahrhundert machen. Genießt auch unbedingt die Außenfassade des Schlosses. Dank seiner zahlreichen Farben wirkt der Palast, als wäre er einem Märchen entsprungen. Seit 1995 gehört der Palast mitsamt seinen Gärten sowie weitere Paläste Sintras zum UNESCO-Weltkulturerbe. Beim Castello dos Mouros oder auch Maurische Burg handelt es sich um die Ruine einer Burganlage, die sich zwischen dem Palacio Nacional und dem Stadtkern Sintras befindet. Wie der Name schon ausdrückt, handelt es sich hierbei um eine ehemalige Burganlage der Mauren aus dem 8. oder 9. Jahrhundert. Heute ist die Ruine eine von vielen Sehenswürdigkeiten von Sintra und bietet atemberaubende Ausblicke auf die Umgebung. Der Eintritt beträgt hier pro Erwachsenen 8,80 €. Nach eurem Besuch der Maurischen Burg folgt ihr am besten den Schildern in Richtung Stadtzentrum. Der Spaziergang durch die schöne Waldlandschaft lädt zur Entspannung ein und sorgt an warmen Tagen für angenehme Abkühlung. Das Stadtzentrum von Sintra bietet derart viele Sehenswürdigkeiten, dass man für die Besichtigung aller Paläste und Häuser wohl 2 Tage oder mehr einplanen muss. An diesem Punkt zeigen wir euch jetzt ein paar schöne Einblicke in diese malerische Stadt. Wie ihr seht, wird die Stadt von schmalen Gassen dominiert. Auf ein Auto könnt ihr hier somit getrost verzichten. Generell könnt ihr alle Sehenswürdigkeiten abseits des Hügels perfekt zu Fuß erreichen. Zahlreiche typisch portugiesische Tavernen laden zum Verweilen und Entspannen ein. Diesen Kirschlikör im Schokobecher können wir übrigens bestens empfehlen. Das hier ist der Palacio Nacional de Sintra, ein ehemaliger Königspalast, der sich direkt im Stadtzentrum befindet. Aus Zeitgründen konnten wir diesen leider nicht besichtigen. Der Regalera-Palast zählt, ebenso wie die meisten Paläste Sintras,
zum UNESCO-Weltkulturerbe und ist eine der wichtigsten touristischen Attraktionen der Stadt. Das Anwesen verfügt, neben dem Palast selbst, über eine Kapelle sowie einen großen Park mit zahlreichen Seen, Grotten, Brunnen, Brücken und sogar einem unterirdischen Tunnelsystem. Der Eintritt zu diesem Palast beträgt 11 € pro Erwachsenen. Auch hier wäre eine vorherige Online-Buchung vorteilhaft, um Warteschlangen zu umgehen. Der Großteil des Anwesens besteht aus dem dicht bewaldeten Park. Nehmt euch genug Zeit und genießt einen Rundgang durch diese wunderschöne Anlage. Der markanteste Teil des Anwesens sind die sogenannten Brunnen der Einweihung. Bei diesen handelt es sich nicht um Brunnen, sondern um zwei umgekehrte Türme, die mit Wendeltreppen um die Außenseite in den Boden ragen. Mit Abstand das beliebteste Fotomotiv. Nach den Wendeltreppen kommt ihr in das vorhin erwähnte unterirdische Tunnelsystem. Aufpassen, dass ihr euch nicht verirrt. Der Regalera-Palast war das Highlight unseres Sintra-Aufenthalts. Wir empfehlen euch unbedingt, auch hier vorbeizuschauen. Ihr werdet es nicht bereuen. Wir hoffen, dass euch unser kurzer Überblick von Sintra gefallen hat. Wenn ja, dann lasst uns doch bitte einen Daumen hoch da. Vergesst nicht, unseren Channel zu abonnieren, um keines unserer künftigen Videos zu verpassen. Bis bald, eure Travel Explorers.